It's gonna come at night till the morning's light. It's gonna turn the upside down. He's gonna steal the show to let the people know that he's the number one in town. So if you feel the fear when his man appears, better that you stay away another day. Star in a supercar, he's gonna make a big country. He's winning every game, so isn't it a shame that everyone around will say it's alright. Hallo. Hallo. Hoppla! Hallo, mein Schatz. Hallo. Ja, das war ein irrer Tag heute. Ich habe Wahnsinnsabschlüsse gemacht. Das war ganz leicht. Die alten Ladies waren heute sehr willig. Und du? Ziehst du noch mit Katharina los? Ist Kino angesagt. Schade. Ich dachte nämlich, wir beide könnten uns heute... Naja, weiß schon. Hans. Mach doch nichts. Dann ruf eben die Jungs an. Mann, ich sag dir. Bei der einen Alten, da waren die Enkel zu Besuch. Mann, war das nervig. Aber natürlich gut für die Abschlüsse. Hans? Ja, mein Schatz? Gestern ging das noch. Mann, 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 Mann. Ist nicht so wichtig. Mach's gut. Ja, bis später. Und viele Grüße an Katharina und Jürgen. Jochen. Der Mann von Katharina heißt Jochen. Emotions
that you feel. If your heartaches seem to hang around too long, and your blues keep getting bluer with each song. Einen wunderschönen guten Morgen. Mein Name ist Johannes Schmal von der Quassler und Traukeiner. Von der Kassler und Trautheimer Versicherung. Das war anzunehmen. Sie haben ja schließlich einen Termin mit meiner Schwester abgesprochen. Rosa, ist das der nette junge Mann von der Versicherung? Jung, ja. Ob er auch nett ist, das wird sich noch rausstellen. Jetzt sei doch nicht immer so. Noch rein in die gute Stube. Sie trinken doch bestimmt einen Kaffee. Oh, gern. Aber nur die Bausparverträge für die Enkelkinder, junger Mann. Den Rest können Sie getrost in Ihre schicken Tasche stecken lassen. Ja, natürlich. Auf Wiedersehen, Herr Schmal. Herzlichen Dank. Bei Ihnen fühle ich mich gleich so sicher. So keine Ursache. Die meisten Menschen sind sich gar nicht bewusst, wie schnell sie in eine prekäre Lebenssituation hineingeschlittert sind. Vielen Dank. Das Paket, das Sie für uns geschnürt haben, ist wirklich super günstig. Gell, Paulchen? Ein Glück, dass deine Hundeversicherung mit dabei ist. Ja, also dann. Bei irgendwelchen Fragen, meine Nummer haben Sie ja. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Was für ein netter junger Mann. Wissen Sie, ich habe doch gestern in Gedanken das ganze Zeug aus dem Garten mit hierher geschleppt. Und jetzt muss ich wieder zurück in den Garten schleppen. Ach, ich werde allmählich tüdelig. Kann ich Ihnen behilflich sein? Ach, das wäre aber nett. Ist aber ein ganzes Stück zu laufen. Ach. Also, das wär furchtbar nett. Da können Sie mir ja unterwegs erzählen, was Sie von mir wollen. Ja. Haben Sie ein Auto? E-Klasse. Und das ist ja noch besser. Also gut, und bis vor kurzem hatte ich ja auch ein Auto, aber das hat die Kinder nicht. Die können das besser. Meine Freundin hat mich doch im letzten Jahr überredet, im April nach Rhodos zu fliegen, mitten in der Frühjahrsbestellung. Habe ich nie wieder aufgeholt. So, da wären wir. Muss man ein bisschen anheben. Tun Sie doch die Sachen nebenan, um die Ecke, von Schuppen. So, wollen wir mal. Sie so leicht das Übel bei der Wurzel anpacken. Na, erzählen Sie mir doch mal, wie ich Ihnen helfen kann. Lassen Sie mich mal machen. Oh nein, das geht doch nicht mit Ihrem schönen Anzug. Doch. Da warten Sie mal.
Ziehen Sie wenigstens die an. Er sieht traurig aus. Wie bitte? Der Flieder. Der hat im Frühjahr so schön geblüht und hinterher bin ich nicht dazu gekommen, das Verblühte auszuschneiden. Das muss man aber tun. Tja. Tja. Lassen Sie mich das doch machen. Das wäre ja noch schöner. Ja, Sie müssen doch nicht... Sie sind doch gegen solche Gartenunfälle bestimmt nicht. Ich kann doch oben schneiden und Sie unten. Ja, also dann, bitteschön. Hier in die Leiter. Sie helfen mir so lieb im Garten. Ich habe ganz vergessen zu fragen, was wollten Sie denn eigentlich von mir? Das habe ich ganz vergessen. Wissen Sie, sowas habe ich schon lange nicht mehr gemacht. Die Seele baumeln lassen. Seele baumeln lassen? Geschuftet haben Sie für mich. Und dafür danke ich Ihnen von ganzem Herzen. Seele baumeln lassen. Und meine Seele spannte weit ihre Flügel aus, flog durch die stillen Lande, als flöge sie nach Haus. Eichendorf. Es war, als hätte der Himmel die Erde still geküsst, dass sie im Blütenschimmer von ihm nun träumen müsst. Die Luft ging durch die Felder, die Ähren wogten sacht, es rauschten leis die Wälder, so sternklar war die Nacht. Und meine Seele spannte weit ihre Flügel aus, flog durch die stillen Lande, als flöge sie nach Haus. Mondnacht. Also dann? Oh. Vielen Dank für alles. Ich habe zu danken. Also dann. Also dann. Noch was zu essen? Die Küche schließt nämlich in einer halben Stunde. Nein, danke. Alles klar. My reflections in your eyes tell from far of lullabies. All your longing, all your lying coming home to me. All your secrets, all your soul.
Naja, wenigstens den Brief kann man doch kleben. Er liest sich dann leichter. Oder besser. Now I remember the sunshine can be found behind a cloudy sky. So let your hair down and go right on, baby, and cry. Weißt du, du siehst aus, als müsstest du mal wieder was Verrücktes tun. Was machst du eigentlich sonst, wenn du nicht gerade zerrissene Briefe liest? Ich schwatze alten Leuten irgendwelche Versicherungen auf. Brauchst du nicht zufällig eine Lebensversicherung? Nein, danke. Ich bin mir meines Lebens ziemlich sicher. Das war ich bis jetzt auch. Was schreibt sie denn? Naja, dass ich an ihr vorbeigelebt habe. Wenn ich mit ihr ernsthaft sprechen will, dann kann ich sie anrufen. Klingt gut. Ich rufe sie an. Schau mal, wer da ist. Der nette junge Mann von der Versicherung. Guten Tag. Haben wir gestern noch was vergessen? Nein. Also das nicht. Im Gegenteil. Es ist da gestern einiges passiert. Im Bundestag. Es gibt doch diesen Versicherungsausschuss und... Ach, kommen Sie doch herein. Vielen Dank. Und vielen Dank für den Kaffee. Und Sie denken, dass wir damit immer noch gut abgesichert sind? Aber du hörst doch, dass bald immense Versicherungssteuern erhoben werden sollen. Ja, vermutlich. Vermutlich. Aber dass man davon gar nichts in den Nachrichten hört. Der Versicherungsausschuss tagt sicher im Geheimen, nicht wahr, Herr Schmal? Ja, sehr geheim. Also, nein, ich bin sicher, Sie sind ausreichend abgesichert. Aber wenn Sie Fragen haben, dann rufen Sie mich einfach an. Also, auf Wiedersehen. Herzlichen Dank für Ihre Bemühungen. Entschuldigen Sie.
Frau Fröhlich, können Sie mir sagen, wo ich sie finde? Ist nicht bekannt. Ist das nicht die junge Frau, die neulich eingezogen ist? Ach, nein, nein, nein. Ist nicht so wichtig. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Guten Tag. Guten Tag. Ist denn zufällig Frau Fröhlich da? Frau Fröhlich? Ja, Guste Fröhlich. Da müssen Sie sich im Garten geirrt haben, junger Mann. Kalle? Ja? Ach, guten Tag. Wir müssen Herrn Grünbaum danken, der hat scheinbar unseren Flieder ausgeschnitten. Aha. Na denn, entschuldigen Sie. Ist ja nichts passiert, junger Mann. I need it, I need it when the moon is bright. I need it, I need it when you hold me tight. I need it, I need it in the middle of the night. I need your honey. Ja, hallo. I want it, I want it when the lights are low. I want it, I want it just before you go. I want it, I want it because I love you so. Have a little mess and give some honey love. Now throw your arms around me. Pretend that you're loving dove. Now you squeeze, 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 squeeze. That's the honey love. I'm gonna get it in the morning sun. I'm gonna get it when the day is done. I'm gonna get it 'cause it's so much fun. I'm gonna get me some honey love. Yes, I love it 'cause it feels so fine. I love it, I love it as it thrills my spine. I love it, I love 'cause it you're mine, oh mine. I love your honey love. Let me, let me, let me, let me love. Let me, let me, let me, let me love. Let me, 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 let me love. In a glove. Let's kiss, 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 kiss. That's the honey love. Ooh, I need it. I need it when the moon is bright. I need it. I need it when you hold me tight. I need it. I need it in the middle of the night. I need honey love. I need. Oh yes. Honey love. I need. Oh baby. Honey love. I need. Get it, boy. Honey love, I need.